Jawohl, vorletzter Spieltag. Und wir können jetzt Meister werden, gell? Pass auf. Denn Bayern hat verloren. Moment. Die Tabelle. Wir haben jetzt 6 Punkte Vorsprung. Das würde bedeuten, wir müssten zweimal verlieren und Bayern zweimal gewinnen, dass uns nobberhaut. Ich befürchte, das passiert wahrscheinlich nicht. Pass auf, auswärts in Braunschweig. Und wir spielen heut in Rot. Die Aufstellung sagt, schön. Oh, schön. Einige fit. Geil. Er spielt nicht. Beister spielt. Und in der Verteidigung darf Savic nei. Und zwar für Coates. Ranocchia bleibt drin. Jetzt hab ich allerdings keinen Ersatzverteidiger. Ja gut, geht so. Der Neuner. Okay, starten wir. Okay, Eintracht Braunschweig daheim gegen den HSV. Und wir sind auf dem Weg zum Titel. Im Grunde fehlt uns grad noch ein Punkt. Mehr oder weniger. Reichel. Und? Hopp, noch nicht. Vorsicht, Braunschweig über den Flügel. Geklärt. Tesche. Du, der da drin. Hab ich den aufgestellt? Weiß ich gar nicht. Na, wurscht. Was, Einwurf Braunschweig. Muss zugeben, es ist ein bissel zum Schämen, gell? Ich schäm mich richtig. Da drinnen kann ich Meister werden mit Hamburg. Und in der Realität steigen sie ab. Zumindest sind sie auf dem Weg dahin. Und Motta. Reichel wieder. Immer noch Reichel. Kumbela. Quasi Kumbela. Und Oji. War die erste Torchance. Aber wie gesagt, wir müssen zweimal verlieren und Bayern zweimal gewinnen. Um dass uns nobberhaut. Aber ich glaub, so blöd können wir uns gar nicht anstellen. Riesenchance durch Ademi. Ecke Hochscheid. Aber Adler. Boden. Campbell. Hochscheid. Zurück auf Davari. Bellarabi. Und Correa. Was gibt es? Einwurf für mich? Warum? Ich hab da aus, oder? Na gut. Mascherano. Theuerkauf auf Kumbela. Un Braunschweig weiß ich gar net, gell? Die sin do erinnert. Jedenfalls auf em Abstiegsplatz. Glaub ich zumindest. Reichel. Chamberlain is widder zurück, gell? Correa. Theuerkauf. Bellarabi auf Ademi. Natürlich dät ich gern Meister werre durch en Sieg, gell? Net grad unbedingt durch en Unentschiede. War nix. Starte kann er, warum net? Die Meisterschaft hammer noch net. Un es gibt Einwurf für Hamburg. Beister. Ja, Motta. Scheiße. Des moin ich, gibt Ecke, ha? Jawohl, die erste. Un die schießt Campbell. Schießt er net. Mein Torjäger. Der soll Tor schießen. Er schießt, Tesche. Der kann des. Ich vertrau ihm. Geht des? War schon mal Torchance. Und wieder mal ruckelt's. Chamberlain. Theuerkauf. Correa. Und Mascherano rammt ab. War der Verkehrte. Beister. Jawohl, Icardi, schön, Icardi. Icardi, er macht's, Icardi macht's. Und es ist die Führung für Hamburg. Wir sind auf dem Weg zum Titel. Und glaub, Icardi ist auf dem Weg zum Torschützenkönig, oder? Kann des sei? Er hat zuletzt einige Tore getroffen. Ja, des war nix, ha? Kumbela. War abseits. Aber knapp schön. Hätt ebenfalls net gezählt. Springt drüber. Bellarabi. Umgelegt. Gibt Freistoß. Der macht. Warum trödelt er? Ach so, er muss zielen. Möcht direkt aufs Tor schießen. Hat net hingehaut. Und erwischt ihn, Bellarabi. War schneller. Gut, Halbzeit. Und wir führen verdient 0:1. Pass mal auf. Mag ich vielleicht wechseln, ha? Nein, ich glaub net. Nein, ich mag net. Ich lass dabei. Okay, zweite Halbzeit. Uns trennt noch 45 Minuten vom Titel. Der HSV wird endlich mal wieder Meister. Zumindest virtuell. Ich glaub, der letzte Titel von den Hamburgern war 82, 83, oder? Also Meistertitel. Is Ewigkeit her. Icardi, geblockt. Hochscheid. Theuerkauf. Und Bellarabi. Correa. Ademi, der Dribbler. Hinten rum. Ich hab Zeit. Tesche. Und Campbell, schön, Campbell. Schon lang kein Tor mehr geschossen. War lange Zeit der Gefährlichste. Und wieder Icardi. Macht's zum zwotten Mal. Doppelpack Icardi. Ich glaub, die Bayern haben den schnell abgekauft. Meister werden die nimmer in dem Jahr. Zumindest bei uns nicht. Reichel. Komphela kämpft schön, der Einzige noch. Die anderen wollen nicht. Wieder Komphela. Und Campbell schön, freie Bahn. Von drei Mann. Und Tesche. Jawohl, Tesche. Das hat er sich verdient. Der junge Mann. Hätte nicht gemeint, dass er trifft, aber drin ist er. Ja, da hat Campbell drei Mann auf sich gezogen. Dann gibt er zurück auf Beister. Und er legt quer auf Tesche. Und er haut drauf, schön. Und trifft sogar. Gut, neuer Spielstand, 3:0 für Hamburg. Komphela. Immer noch Komphela. Schön. Und Beister. Reichel. Er kann flanken. Er legt quer. Warum flankt der Depp nicht? Wär doch gescheiter gewesen. Hochscheid. Kessel. Correa. Wenn die Braunschweiger dann sich schweige, keine Torchancen. Theuerkauf. Auf Correa. Bellarabi. Jetzt vielleicht die Chance, ha? Durch Komphela. Er hat die Torchance in der zweiten Halbzeit. Jetzt, Moment, wir wechseln. Und zwar du jetzt, pass auf, was mach ich? Ach, der kann da hinten auch spielen, schön. Du da hinten. Dann kommt Trybull. Genau, passt schon. Können wir uns erlauben. Den Titel haben wir in der Tasche, den ersten. Zudem haben wir noch zwei Finale vor uns, gell? Wir spielen im Champions-League-Finale und im DFB-Pokal-Finale. Icardi. Kein Hattrick. Bellarabi. Das war Correa. Grad umgelegt. Trybull. Und wieder Icardi, erwischt er nicht. Aber ich muss sagen, wir haben einen guten Verein geformt, gell? Innerhalb von zwei Saisonen haben wir einen Top-Verein, mehr oder weniger. Zumindest können wir mithalten. Passt schon, passt. Und das war, wer war das? Das war Icardi, das ist der Hattrick. Und es gibt Karte für Ademi. Ademi hat die Schnauze voll. Hätt ich bei 4:0 auch. Muss ich zugeben. Kumbela. Auf Reichel. Und Reichel haut den Ball raus. Der ist ebenfalls nimmer so motiviert. Silva. Und Karte schön, fangt den Ball ab. Hochscheid. Auf Reichel und in 4 Minuten gibt's Treff. Wieder Reichel. Und sie probieren's, gell? Der een Treffer. Den wollen sie noch. Moment. Jetzt hat. Er pfeift ab, oder? Jawohl. Und das heißt, wir sind deutscher Meister. Nach langer Zeit hat's der HSV geschafft und hat die Meisterschaft wieder gewonnen. Verdient, finde ich.